bombing and launching missiles, killing innocent people. At the same time, the entire world is witnessing the determined and brave resistance by the Ukrainian army and population. As Russian forces unleash their assault on Kiev and other Ukrainian cities, we are resolved to continue imposing massive costs on Russia, costs that will further isolate Russia from the international financial system and our economies. In coordination with President Biden, President Macron, Bundeskanzler Scholz and Prime Minister Draghi, as well as Prime Minister Trudeau and Prime Minister Johnson, we considered a significant tightening of our international response. The European Union and its partners are working to cripple Putin's ability to finance his war machine. I will now propose to EU leaders the following measures. First, we commit to ensuring that a certain number of Russian banks are removed from SWIFT. This will ensure that these banks are disconnected from the international financial system and harm their ability to operate globally. SWIFT is the world's dominant global interbank payment system. Cutting banks off will stop them from conducting most of their financial transactions worldwide and effectively block Russian exports and imports. Second, we will stop Putin from using his war chest. We will paralyze the assets of Russia's central bank. This will freeze its transactions, and it made it impossible for the central bank to liquidate assets. And finally, we will work to prohibit Russian oligarchs from using their financial assets on our markets. All of these measures will significantly harm Putin's ability to finance his war. And they will have an severely eroding impact on his economy. Putin embarked on a path aiming to destroy Ukraine. But what he is also doing, in fact, is destroying the future of his own country. Nur wenige Dutzend Kilometer von der Ostgrenze der Europäischen Union entfernt verübt die russische Armee barbarische Taten. Sie wirft Bomben und feuert Raketen auf unschuldige Menschen. Und zugleich ist die ganze Welt Zeuge des entschlossenen und mutigen Widerstandes der ukrainischen Armee und Bevölkerung. Die russischen Streitkräfte setzen mit unverminderter Härte ihre Angriffe auf Kiew und andere ukrainische Städte fort. Vor diesem Hintergrund sind wir entschlossener denn je, Russland einen Preis so hoch wie irgendwie möglich für diese Aggressionen aufzuerlegen und das Land weiter vom internationalen Finanzsystem und wirtschaftlich zu isolieren. In Abstimmung mit Präsident Biden, Bundeskanzler Scholz, Präsident Macron und Premierminister Draghi, als auch Premierminister Trudeau und Premierminister Johnson werden wir die internationale Antwort auf die russische Aggression weiter schärfen. Ich werde den Staats- und Regierungschefs der Europäischen Union nun die folgenden neuen Maßnahmen vorschlagen. Erstens. Wir wollen sicherstellen, dass eine Anzahl russischer Banken aus SWIFT ausgeschlossen wird. Dieser Schritt wird die betroffenen Banken weitgehend vom internationalen Finanzsystem abkoppeln. Und dieser Schritt wird es ihnen erheblich erschweren, am weltweiten Geschäftsverkehr teilzunehmen. SWIFT ist das dominierende globale Zahlungssystem zwischen Banken. Ohne SWIFT werden die betroffenen Banken kaum mehr in der Lage sein, Finanztransaktionen auf dem Weltmarkt durchzuführen. Und damit blockieren wir auch weitgehend russische Exporte und Importe. Zweitens. Wir wollen Putin daran hindern, seine staatlichen Rücklagen für die Finanzierung seines Krieges zu nutzen.
Dafür werden wir das Vermögen der russischen Zentralbank blockieren. Ihre Transaktionen werden eingefroren und wir nehmen der Zentralbank die Möglichkeit, ihre Guthaben international einzusetzen. Der dritte Punkt betrifft Oligarchen. Wir arbeiten intensiv daran, dass sie über ihre Geldvermögen nicht mehr unbeschränkt verfügen können. Mit all diesen Maßnahmen erschweren wir es Putin, seinen Krieg gegen die Ukraine zu finanzieren, und wir höhlen die Fundamente der russischen Wirtschaft nach und nach aus. Putin hat einen Kurs gewählt, der auf die Zerstörung der Ukraine abzielt. Aber damit zerstört er ebenfalls die Zukunft seines eigenen Landes. À peine quelques dizaines de kilomètres de la frontière orientale de l'Union européenne, l'armée russe commet des actes barbares pendant son invasion de l'Ukraine. Elle bombarde et lance des missiles, tuant des personnes innocentes. Dans le même temps, le monde entier est témoin de la résistance résolue et courageuse de l'armée et population ukrainienne. Les forces russes ont déclenché leur assaut sur Kiev et les autres villes ukrainiennes, et nous sommes résolus à imposer un prix énorme à la Russie. Un prix qui l'isolera de notre système financier international et de nos économies. En coordination avec le président Biden, le président Macron, le chancelier Scholz, le Premier ministre Draghi, ainsi que les premiers ministres Trudeau et Johnson, nous avons discuté d'un tour de vie significatif dans notre réponse internationale. L'Union européenne et ses partenaires, nous travaillons ensemble pour affaiblir la capacité de Poutine à financer sa machine de guerre. Je vais maintenant proposer aux leaders européens des mesures suivantes. D'abord, nous nous engageons à ce qu'un certain nombre de banques russes soient coupées de SWIFT. Cela entraînera leur déconnexion du système financier international. Leur capacité d'agir globalement s'en trouvera affaiblie. SWIFT est le système interbancaire dominant au niveau global. Cette action empêchera les banques d'effectuer la plupart de leurs transactions financières mondiales. Par conséquent, les exportations et importations russes seront bloquées. Ensuite, nous empêcherons Poutine d'utiliser son trésor de guerre. Nous allons paralyser les actifs de la Banque centrale russe. Cela gèlera ses transactions financières et rendra impossible la liquidation de ses actifs. Et enfin, nous travaillerons pour interdire aux oligarques russes d'utiliser leurs actifs financiers sur nos marchés. Toutes ces mesures affaibliront de manière significative la capacité de Poutine de financer sa guerre. Elles dégraderont petit à petit son économie. Poutine s'est embarqué dans la voie de la destruction de l'Ukraine, mais ce faisant, il détruit l'avenir de son propre pays. Merci.